Die Sicherung von iPhone-Daten sollte sehr notwendig sein. Und die meisten iPhone-Benutzer erstellen oft mit iCloud iPhone Backup. Aber iCloud bietet nur 5 GB Speicherplatz und das ist nicht genug. Dieses Video wird 3 Methoden zeigen, um ein iPhone Backup ohne iCloud zu erstellen. Methode 1 – iPhone-Daten sichern mit iTunes. Lade die neueste Version von iTunes auf den Computer. Verbinde dein iPhone über ein USB-Kabel mit iTunes. Wähle dieser Computer und klick dann auf Backup jetzt erstellen. iTunes Backup wird jedoch nicht angezeigt. Wenn du deine Backups verwalten willst, versuche die nächste Methode. Methode 2 – iPhone-Daten sichern ohne iCloud. Wenn du deine Backups einfacher verwalten möchtest, kannst du ein iPhone-Datenverwaltungstool von Drittanbietern verwenden, iCareFone. Lade das Tool herunter und befolge die folgenden Schritte, um dein iPhone ohne iCloud zu sichern. Verbinde dein iPhone über das USB-Kabel mit deinem Computer. Klick auf Verwalten. Das iCareFone scannt die Handydaten. Jetzt werden die Fotos angezeigt. Du kannst die zu sichernden Fotos nach der Zeit auswählen. Nachdem die Fotos ausgewählt wurden, auf Exportieren klicken. Du kannst verschiedene Fotoformate zum Speichern auswählen. Und wähle dann den Speicherplatz. Die Fotos und Videos werden auf dem Computer gesichert. Die Übertragungsgeschwindigkeit von iCareFone ist sehr schnell. Die Übertragungszeit für 1 GB Fotos beträgt etwa eine Minute. Jetzt sind alle Fotos gesichert und du kannst sie auf deinem Computer ansehen. Du kannst dein iPhone auch mit Google Drive sichern. Es bietet 15 GB kostenlosen Speicherplatz für iPhone-Fotos, Kontakte und Kalender. Öffne Fotos. Wähle die Fotos aus, die du sichern möchtest. Tippe auf das Senden-Symbol in der unteren rechten Ecke. Wähle Google Drive. Die Fotos werden nun gesichert. Öffne Google Drive. Die Sicherung der Fotos ist hier. Das ist alles darüber, wie man ein iPhone ohne iCloud sichern kann. Ich empfehle die Software iCareFone, weil sie nicht nur schnell überträgt, sondern auch Backup-Dateien verwaltet.